Ja, jetzt könnte man meinen, okay, alles schön und gut gemacht, auch ein tolles Gärtnerteam, aber das Ganze ist hier wirklich real. Ja? Ich zeige euch gleich, dass der Teich nicht nur ein Blender ist. Ja, hallo Freunde und herzlich willkommen, liebe Auswanderer und die, die es werden möchten oder einfach nur die meine spannenden Geschichten verfolgen wollen. Heute eine weitere Episode und zwar schauen wir uns heute mal in Kolumbien an, wie so die wohlhabendere Gesellschaft lebt oder die Reichen. Es gibt ja in Kolumbien wie in den meisten lateinamerikanischen Ländern ja eine große Armenschicht, eine ganz kleine Mittelschicht, die zwar am Wachsen ist, aber dennoch immer noch klein. Das wird euch in Deutschland im Übrigen auch blühen. Und dann gibt es noch eine Reichenschicht, eine kleine Reichenschicht. So ist das aufgeteilt in Lateinamerika. Und wir schauen uns heute mal an, wie so die wohlhabenderen, reicheren leben. Ist ja doch sehr verschieden im Vergleich zu Europa. Hier lebt man nämlich in abgeschlossenen Areas. Das nennt sich Conjuntos oder Resorts. Und das sind entweder Hochhäuser. In Kolumbien lebt man sehr gerne in Hochhäusern im Vergleich zu Deutschland. Das ist auch teurer, viel teurer, weil es doch einen erheblichen Luxus und Wohlstand mitbringt. Natürlich sehen die Hochhäuser hier völlig anders aus wie in Europa, ja, insbesondere in Deutschland. Und da schauen wir uns heute mal an. Und dann gibt es neben den Hochhäusern auch noch Ressorts für eigene Häuser. Das sieht dann so aus wie in den USA. Hier wird sehr viel nachgemacht, was auch die Amis machen. Leider in vielen Fällen, muss ich dazu sagen. Und das sind dann auch Ressorts, abgeschottete, abgegrenzte Bereiche. Natürlich mit eigenem Wachdienst und Pförtnern, wo du als Fremder, der nicht drin wohnst oder als nicht eingetragener Gast gar nicht reinkommst. Aber genug gequatscht, jetzt schauen wir uns erstmal so das Umfeld an. Yeah, yeah. Baila, baila conmigo, que yo el paso te sigo. Seamos más que amigos, amigos, amigos. Solo tú me sigues al ritmo de la pista y yo me veo como chica de revista. Bebe conmigo, a ti se te va la pista. Puedo quemarte solo con una pizca. Arriba y abajo, uy, ritmo apagamos. Arriba y abajo, y no apagamos nunca. Baila, baila conmigo, que yo el paso te sigo. Seamos más que amigos, amigos, amigos. Baila, baila conmigo, que yo el paso te sigo. Seamos más que amigos, amigos, amigos. Yeah. Seamos más que Ja, ganz spannend. Hier hat man im Ressort einen eigenen Wanderweg und Fahrweg. Wir sind immer noch im eingegrenzten Bereich, wo Fremde gar nicht reinkommen können. Und da gehen dann die meisten Leute abends spazieren oder mit dem Fahrrad fahren. Hier hat man natürlich auch für die Kinder Spielplätze eingerichtet. Hier neben dem Fahrradweg
Gibt sogar eine Station, um sein Fahrrad, seine Reifen aufzupumpen. Ja, also alles völlig gratis, alles im Preis mit drin. Und wir sehen hier, wie schön das hier alles gepflegt ist. Ja, also eigenes Gärtnerteam. Hier natürlich in diesen Ressorts. Da haben wir dann die Wohnungen. Und dazwischen sind immer sehr viele Grünanlagen, weil das ist so gesetzlich vorgeschrieben, dass in einem großen Conjunto oder einem Ressort immer sehr viele Grünanlagen, Grünflächen, naturbelassen mit drin sein müssen. Das nennt sich Reserva, ja, für die ganzen Vögel und Tiere. Also hier sehr naturbewusst wird hier gelebt. Ja, hier im Hintergrund seht ihr, entsteht schon wieder ein neues Gebäude, sind schon wieder hier am Bauen. Und wie man sehr schön kann, alles hier in der Natur belassen. Ja. Also ringsrum überall reinste Natur. Und deswegen habe ich ja, was ich euch im letzten Video schon empfohlen habe, zieht in eine kleine Stadt, ja, in den Bergen oder von mir aus am Strand, wenn ihr keine Berge mögt. Da habt ihr es nicht weit zur Natur und es ist, ja, man lebt quasi mittendrin im Paradies. Ja, ganz spannend finde ich hier so die Detailarbeiten. Ja, ich habe ja gesagt, man lebt hier sehr viel in der Natur mit. Und hier am Zaun hat man hier Blumen gepflanzt. Und wunderschöne, ich weiß gar nicht, wie die heißen. Und die riechen sogar. Ja, fantastisch, oder? Ja, jetzt könnte man meinen, okay, alles schön und gut gemacht, auch ein tolles Gärtnerteam. Aber das Ganze ist hier wirklich real. Ja? Ich zeige euch gleich, dass der Teich nicht nur ein Blender ist, da sind wirklich Zierfische drin, die ihr in Deutschland im Aquarium habt. Ja? Schauen wir mal rein. So, jetzt schauen wir mal hier rein. Ob man da, man kann sehen. Wahnsinn, oder? Der ganze Teich voller Zierfische. So, wer jetzt gedacht hat, das wäre schon alles, ja, nee, geht das los. Hier gibt es sogar ein eigenes Fitnessstudio
und einen eigenen ja, Kampfsportraum, wo er mit dem Boxsack, schauen wir uns das mal an, da kann man sich abends austoben. Ja, nach der Arbeit, wenn einem der Chef auf den Sack ging, da ist der Sack, ja, der Boxsack, einfach drauf. Ya me cansé, ya no vuelvas a llamar. Si ya me fui es para no volver más. Okay, da können wir es lesen, das habe ich ja noch gar nicht gesehen. Das soll ein Yoga-Raum sein. Gut, da waren so 2 Bälle, aber was ein Boxsack mit Yoga zu tun hat, gut, ich bin kein Experte, aber da stehen die Regeln auch fürs Fitnessstudio. Tus actitudes no me hacían bien. Te dije bye bye, baby, bum bum. Yo sé que quieres volverme a tener. Te digo bye bye, baby, bum bum. No me esperes, no volveré, no volveré. Prometiste cambiar y mírate, tus actitudes no me hacían bien. Te digo bye bye, baby, bum bum bum, baby, bum. Hey, hey. So, und jetzt kommt die große Quizfrage. Was wir hier bis jetzt gesehen haben, sind ja alles Eigentumswohnungen, aber die meisten davon sind vermietet. Ja, also die Kolumbianer, die machen gerne Geschäfte und entweder kaufen die Wohnungen und verkaufen sie dann wieder nach 1, 2, 3 Jahren. Länger behält man die ja eigentlich nicht. Ja, und die meisten vermieten die Wohnungen dann zwischendurch. Und jetzt die Frage ist, was glaubt ihr, kostet hier die Miete in einer dieser Wohnungen? Ja, sagen wir mal, nehmen wir mal eine mittlere Wohnung von 70 Quadratmetern, 2 Zimmer, 2 Bäder. Quizfrage an euch. Am Ende des Videos kommt die Auflösung. Bye, baby, bum bum. No me esperes, no volveré, no volveré. Prometiste cambiar y mírate, tus actitudes no me hacían bien. Te digo bye bye, baby, bum bum bum, baby, bum. Hey, hey. No me esperes, no volveré, no volveré. Prometiste cambiar y mírate, tus actitudes no me hacían bien. Te digo bye bye, baby, bum. Te digo bye bye, baby, bum. Ya me cansé, ya no vuelvas a llamar. Si ya me fui es para no volver más. Dime qué quieres, todo lo tienes. Ya no quiero verte más. Tus actitudes no me hacían bien. Te dije bye bye, baby, bum bum. Yo sé que quieres volverme a tener. Te digo bye bye, baby, bum bum. No me esperes, no volveré, no volveré. Prometiste cambiar y mírate, tus actitudes no me hacían bien. Te digo bye bye, baby, bum bum bum, baby, bum. Hey, hey. No me esperes.
quieres y todo lo tienes. Ya no quiero verte más. Tus actitudes no me hacían bien. Te dije bye bye, baby, bum bum. Yo sé que quieres volverme a tener. Te digo bye bye, baby, bum bum. No me esperes, no volveré, no volveré. Prometiste cambiar. Ja, dann gibt es hier natürlich auch noch einen Waschraum. Also wer keine Waschmaschine hat oder keinen Trockner hat, der geht dann ganz einfach hier ins Gebäude und ja, kann dann da seine Wäsche waschen oder auch nur trocknen, wer jetzt keinen Trockner hat. Ja, eigentlich ganz easy und ja, man kann entweder warten auf seine Wäsche, geht ja relativ schnell. Und wenn man wartet, dann gibt es natürlich auch hier noch da Kaffeeautomat. Kann man sich einen Kaffee ziehen. Oder auch hier nochmal ein Getränkeautomat. Auch keine überteuerten Preise, ganz normale Preise. Ja, auch wenn man mal jetzt nachts wenn man jetzt nachts mal raus muss und hat nichts mehr zu trinken im Haus, geht man einfach runter und zieht sich eine Cola und fertig. Also alles an erdenklichen Angenehmlichkeiten in diesen Ressorts vorhanden. Ya me cansé, ya no vuelvas a llamar. Si ya me fui es para no volver más. Dime qué quieres y todo lo tienes. Ya no quiero verte más. Tus actitudes no me hacían bien. Te dije bye bye, baby, bum bum. Yo sé que quieres volverme a tener. Te digo bye bye, baby, bum bum. Ja, wer glaubt, das war schon alles hier, wie man hier lebt, es kommt noch mehr. Ja? Wir schauen uns jetzt mal die Pools an. Es gibt ja hier 3 Pools. Einen Fun-Pool, dann einen für Kinder und einen professionellen, wo man so seine Bahn schwimmen kann. Und dazu gibt es natürlich auch noch ein Dampfbad und eine Sauna. Ja? Für den Deutschen ganz wichtig die Sauna. Ja? Und nicht nur eine, hier gibt es gleich mehrere davon. Da schauen wir uns jetzt mal an. Paso te sigo, seamos más que amigos, amigo, amigo. Seamos más que amigos. Yeah, yeah. Baila, baila conmigo, que yo al paso te sigo. Seamos más que amigos, amigos, amigos. Solo tú me sigues al ritmo de la pista. Y tú me veo como chica de revista. Bebe conmigo, te se te va la pista. Puedo quemarte solo con una pizca. Arriba y abajo, el ritmo apagamos. Arriba y abajo, el ritmo apagamos nunca. Baila, baila contigo, que yo al paso te sigo. Seamos más que amigos, amigos, amigos. Baila, baila conmigo, que yo al paso te sigo. Seamos más que amigos, amigos, amigos. Yeah. Seamos más que amigos.
So, und jetzt kommt die Auflösung. Die Miete kostet hier für eine 70 Quadratmeter 2-Zimmerwohnung mit Balkon, Terrasse und 2 Bädern inklusive 600 Euro. Ja, für einen Kolumbianer natürlich sehr viel Geld, aber für einen Ausländer, wahrscheinlich für einen Rentner, ist das eine super Sache. Und das nutzen eben gerade die Amerikaner, ja, die Pensionäre, die kommen hier runter mit ihren 2000 Dollar Pension, Rente, und die leben hier wie Fürsten. Nicht wie Könige, aber durchaus wie Fürsten. Ja, die Kostenaufstellung habe ich euch ja schon im letzten Video gegeben, was hier so das Leben kostet. Grundkosten, Lebensmittel etc. Also ist doch eine sehr interessante Sache. Deswegen sage ich immer, egal in welchem Land ihr in Lateinamerika, Südamerika gehen wollt, schaut euch die kleinen Städte, mittleren Städte an, um die 500.000 Einwohnern. Die Mieten sind sehr für einen Europäer, Amerikaner sehr erträglich und die Lebensqualität extrem hoch. Ja, Freunde, ich hoffe, ich konnte euch heute einen kleinen Einblick hier so ins Leben geben der, naja, ich sag mal, gehobeneren Gesellschaft oder natürlich auch die Ausländer, wobei ich hier nicht so viele Ausländer gesehen habe, muss ich sagen. Also doch eine sehr spannende, interessante Sache, was man hier für sein Geld beziehungsweise für seine Miete alles bekommen kann. Das ist schon fantastisch. Im nächsten Video schauen wir uns dann mal so einen Touristen-Hotspot an in den Bergen. Ja, ich gehe mit euch in die Berge. Und es wird bestimmt spannend. Also bis zum nächsten Mal. Grüße aus der Ferne. Euer Lobo.